und so. Hol dich heut zum Tanz, komm, wir drehn uns wieder, und dann sag ich dir, ich bleib heut Nacht bei dir. Tausend Melodien, alles klingt so wunderschön, mal in Dur und Moll. Musik ist wundervoll. 1000 Melodien, ein Riesenapplaus für STS Stubai. Stubai, die Band, heute bei uns. Im zweiten Teil werden wir natürlich mit den Mander, die hier die feine Klinge ausgepackt haben, kompositorisch auch ein Interview machen. Aber jetzt habe ich einmal einen Herrn, den ich, sagen wir mal, zumindest wenn ich jetzt Skifahrer war, als Hausherrn bezeichnen